Hey yo, wir sind Thiago und Manu aus der Schweiz und reisen mit unserem Scania einmal quer durch Südamerika bis nach Brasilien, in Thiagos Heimat. Und in dieser Folge bekommen wir wirklich die volle Ladung ab. Wir kommen mehrmals an unsere Grenzen und wissen irgendwann nicht mehr so richtig, wie es überhaupt weitergehen soll. Der Hure Dreck, der verdammt! Dann entdecken wir eine wunderschöne Route durch die peruanischen Anden. Was wir zu diesem Zeitpunkt noch nicht wissen, sie wird zur anspruchsvollsten und nervenaufreibendsten Straße, die wir auf unserer bisherigen Reise gefahren sind. Ich glaube, wir haben nur gestreift. So, der Morgen danach? Ich habe mich jetzt abgefunden damit, dass wir ein Leben an der Tanke führen werden. Also hoffentlich nicht für immer, aber wahrscheinlich schon noch für ein paar Tage. Wir sind aber froh, dass wir hierher gefahren sind, weil ja, wir sind in der Nähe von der Stadt. Hier hat es einen asphaltierten Boden. Es stinkt zwar, es ist alles voller Abfall. Das ist richtig traurig hier in Peru, Mann. Wir haben schon so viele Videos gesehen und irgendwie kam das schon rüber, aber wenn man da selber durchfährt, das hittet wirklich richtig schlimm, wie man so mit seiner Umwelt umgehen kann. Genau, wir probieren es heute nochmal mit dem Heckträger, weil wir haben ja immer noch einen Reifen. Den wollen wir natürlich nicht hier lassen, der muss mit, aber den bringen wir nicht auf 2 Meter Höhe. Nicht mal Thiago, der Maschine ist. Ja, bisschen Verzweiflung ist schon da, aber gut. Gehört wohl dazu, ne? Ah ja, ist ja wie immer ein neues Land. Stimmt, das ist ja schon normal bei uns. Hier unser romantischer Stellplatz für heute Nacht. Hier hinten die Abfallgrube. Ich hätte dir schon einen schöneren Stellplatz gewünscht nach deiner Reifenwechselaktion. Wir müssen froh sein, dass wir einen Platz gefunden haben, der einigermaßen sauber ist. Nicht, dass ich da nicht im Sand rumliegen musste. So Leute, wenn ihr nicht wisst, was Thiago hier gerade macht, empfehlen wir euch Folge 54 anzuschauen, um den ganzen Kontext zu verstehen. Wir versuchen nämlich noch immer unseren Heckträger irgendwie in Bewegung zu bekommen. Da bis jetzt nichts funktioniert hat, versucht Thiago jetzt das Relais zu überbrücken. So können wir testen, ob der Fehler tatsächlich dort liegt oder ob wir an einer ganz anderen Stelle weitersuchen müssen. Oh mein Gott. Schatz, pass auf. Wieso hat es jetzt so gefitzt? Aha. Also Thiago hat gerade mit Bliss telefoniert. Und ja, jetzt müssen wir direkt auf die Winde, um da zu schauen, ob die Winde dann immerhin noch runter geht. Nein, hoch. Sie muss jetzt was hoch. Ja. Genau. Ja, dieses Relais, das ist komplett korrodiert, weil das nicht wasserdicht abgeschirmt war. Ach, mir fehlen die Worte, Leute. Ich habe Angst, dass Thiago da irgendwie den Rückwärtssalto runter macht mit dem Strom. Damit Thiago hinten nicht die ganze Zeit Spannung drauf hat, während er die Kontakte überbrückt, bin ich vorne für die Sicherung zuständig. Wenn jetzt die Winde, kommt der Stift raus. Jetzt kommt der andere raus. Hast du den anderen schauen? Okay, jetzt haben wir uns einen Plan überlegen.
Ich weiss jetzt, wie man wieder rauffährt. Ja. Okay. Aber das Rad können wir trotzdem nicht vorne machen. Wie? Nein, gut, das ist nicht das Problem. Da kann ich oben drauf noch machen, weißt du? Das Rad drauf tun und raufladen. Aber weißt du, wir müssen einen Plan haben, weil das Problem ist, jetzt müssen wir wirklich, das muss ich wirklich gut überlegen, weil, wenn ich es nachher überbrücke und du den Sport abschaltest, dann reissen wir den ganzen Hektar und dann ist der Hektar kaputt. Ja. Wir haben die Endanschläge und das ist ein Kontakt. Und du heisst, du drückst jetzt mit wenn alles funktioniert, dann drückst du, dann fährt es rauf, und sobald es Kontakt hat, tut es den Strom unterbrechen. Okay. Und durch das, dass man es überbrückt, funktioniert das nicht. Ja. Ja. Gut. Ja. Ja. Achtung! Drucken. Ja. Jetzt muss das Ersatzrad irgendwie wieder zurück in seine Befestigung. Klingt erstmal relativ simpel. Das Problem ist nur, das Ding wiegt rund 130 Kilo und hängt mittlerweile irgendwo 2 bis 3 Meter über dem Boden. Und Thiago muss dieses Monster da oben jetzt irgendwie so verschieben und drehen, dass es wieder exakt in die Halterung passt. Oh mein Gott, keine Ahnung wie, aber Thiago hat es geschafft. Bei 37 Grad. Wo liegt der Rad? Soll ich hochnehmen? Ja, mit Hilfe. So, jetzt stellen wir uns hier in die Ecke rauf. So, rauf, rauf, rauf. Oh, nicht, hä? Okay, wir müssen allein machen. So. Ja! Der Hurendreck, der verdammt! Jetzt einzelne. Da gibt's doch gar nicht, Mann! Hurendreck, verdammte!
Warum uns dieser letzte Akt, die Sandbleche wieder reinzubekommen, noch einmal fast zur Verzweiflung gebracht hat, ist hier ein bisschen schwer ersichtlich. Die müssen nämlich exakt in ihre Halterung passen und auch hier ist wieder absolute Millimeterarbeit gefragt. Und nach diesem ganzen Theater waren unsere Nerven verständlicherweise einfach komplett durch. Das ist ein schlimmer, oder? Wow. Weißt du? Aber die ganze Scheiße ist schon nicht funktioniert. Wenn das alles nur in der scheiß Heckträger nicht tut, genau so. Weißt du, am Boden geht alles 10-mal einfacher. Ja, das muss irgendwie da rein. Das muss irgendwie da rein. Das geht gar nicht anders. Wir sind jetzt einfach da rein. Biegen und brechen. Achtung. Auf den Hammer. Es ist jetzt wieder ein bisschen ruhiger geworden nach dieser ganzen Heckträger-Dramatik mit Radwechsel. Wir haben uns wieder ein bisschen gefangen. Aber das Video hört ein bisschen abrupt auf und darum wollen wir euch erklären, wie es ausgegangen ist. Ja, eigentlich ganz einfach. Nee, es war ziemlich ein Krampf, aber naja, es ging gut, hat alles funktioniert. Neuer Reifen ist dran, den Heckträger, den haben wir quasi kurz geschlossen, also man kann die Winde umgekehrt anhängen, ohne das Relais, das korrodierte. Und dann kann man hoch und runter lassen. Das haben wir dann gemacht, das haben wir hingekriegt. Das Rad ist wieder dran. Das Relais ist natürlich tschüss, bye bye. Das ist total korrodiert. Und dann habe ich Bliss kontaktiert in Holland, den Hersteller von unserem Aufbau, auch vom Heckträger. Und das hat wirklich super funktioniert. Einen richtigen Shoutout hier an Peter. Danke vielmals, Peter, dass du uns geholfen hast in der Situation. Und jetzt wird Peter uns das Ersatzrelais nach Cusco schicken. Und sobald wir in Cusco sind, werden wir die Aktion natürlich nochmal machen, weil wir müssen das neue Relais wieder einbauen. Aber bis dann müssen wir einfach, fingers crossed, Leute, dass wir keinen Blatt mehr haben, sonst müssen wir die Aktion nochmal machen. Und ja, vielleicht finden wir dann auch jemanden, der unseren Reifen repariert. Er ist jetzt natürlich immer noch kaputt. Und ob man den reparieren kann, sieht man erst, wenn man den von der Felge nimmt. Das habe ich natürlich nicht gemacht. Und ja, so ist es eigentlich ausgegangen. Ich würde sagen, Glück im Unglück. War ein bisschen Arbeit, 2 Tage. Aber irgendwie hat es auch noch Spaß gemacht. Mir macht so Zeug auch noch Spaß. Auch wenn ich da ein bisschen ausraste, das glaube ich, das kennen die Schrauber, schreibt es doch mal in die Kommentare. Ich glaube, das gehört zum Schrauben dazu. Manchmal rastet man einfach mal aus, weil es einfach nicht so funktioniert, wie es gerade sollte. Und ja, jetzt würde ich sagen, wie bereits gesagt, hoffen wir, dass wir nichts mehr haben mit dem Teil. Und dann reparieren wir das dann endgültig in Cusco und hoffen, dass wir irgendwann noch jemanden finden, der uns den Reifen vielleicht noch reparieren kann. Vielleicht verschieben wir das auf Brasilien. Da kann sich ein Teil der Gruppe immerhin verständigen. Und die sind da vielleicht ein bisschen besser dafür ausgerüstet. Im Moment kommen wir noch nicht so in den Groove mit den Peruanern. Es ist alles noch ein bisschen distanziert. Aber jetzt hauen wir es in die Berge. Und da fühlen wir uns wohl, oder ich? Aber wir waren jetzt an der Küste. Und darum wird es jetzt ein bisschen Berg-Content geben. Zuerst wollen wir euch aber noch ein bisschen mehr von der peruanischen Küste zeigen. Dort haben wir nämlich ein paar richtig schöne Tage mit lieben Freunden verbracht, bevor es für uns endlich weiterging. So Leute, es geht los. Ihr habt ja schon mal gesehen und heute testen wir sie am Strand. Mal schauen, was das für coole Aufnahmen gibt.
das Herzstück, die Brille. Sonst sehe ich ja gar nichts, wo es durchgeht. Das Coole ist, die Drohne hat Hindernissensoren. Das heißt, es ist richtig schwierig, irgendwo dagegen zu fliegen. So schaffe auch ich das, mit der Drohne zu fliegen. Es gibt die Drohne in 2 Versionen, der C0 und der C1. Für die C0, die 249 Gramm, braucht es keinen Drohnenführerschein. Wiederum dann für die C1 schon, das ist die wir haben, mit der längeren Akkulaufzeit. Am Ende bearbeitet man seine Aufnahmen in der Anti-Gravity Studio App. Und durch das, dass die Drohne 360 Grad aufnimmt, vermisst man keinen einzigen Zentimeter. Leute, falls ihr noch gerne mehr Informationen zu der Drohne habt oder vielleicht euch eine bestellen möchtet, dann schaut doch unten in die Videobeschreibung nach, da haben wir euch alles verlinkt. Jetzt geht's weiter mit unserem Video. Ja, ein bisschen, aber nicht mehr viel. Ich muss die wahrscheinlich unterlegen. Aber ich muss schon schauen, wie viel das sind. Die sind auch nicht für viel weit, die sind noch nicht für Gewicht. Ja, eben schon. Wie viel hat der Vogel? Lass jetzt wieder Luft rein oder raus? Raus! Soll ich ihn heben? Also Leute, der Heckträger, es wird nicht langweilig. Wir sind jetzt ein paar Kilometer gefahren und jetzt hat sich dieser Bolzen natürlich gelöst. Und wenn dieser Sicherheitsbolzen nicht drin ist, dann kann das auch ganz böse enden. Darum haben wir jetzt die nächste Aktion gestartet. Jetzt fahren wir weiter südlich. Nee, alles gut. Alles gut. Jetzt fahren wir weiter südlich, noch ein bisschen der Küste nach, bevor es danach dann in die Berge geht und dann endlich wieder meine Temperaturen kommen, weil ich habe mir schon Sonnenbrand geholt und im Biggie ist alles voller Sand und Staub. Ja, ich bin eher für die Berge gemacht. Nicht. Strand! Sie haben ein bisschen schon nicht dumm, also nicht dumm, oder? So. Kannst du mal leislich machen? Was sagst du zum Fahrstil der Peruaner? Individuell. Das ist aber sehr nett ausgedrückt. Ja, was willst du denn machen? Die fahren halt einfach. Sie finden sich ihren Weg. Schau mal, von allen Seiten kommen sie. Junge! Oh mein Gott, der fährt auf dem Trottoir runter. Oh mein Gott.
ist mit dir. Okay. Also, es ist so. Von all den Ländern, die wir bis jetzt mit Big Shrek bereisen durften, ist Peru momentan tatsächlich das Land, das uns irgendwie ein flaues Gefühl in der Magengrube gibt. Der viele Abfall, die unglaublich karge Landschaft hier an der Küste und auch die Begegnungen mit den Menschen, bei denen es uns bisher deutlich schwerer fällt, einfach mal einen kleinen Schwatz zu führen. Wir sagen euch ganz ehrlich, wir fühlen uns hier im Moment einfach noch nicht zu 100% wohl. Aber wir sind auch erst ganz am Anfang. Unsere Reise durch Peru. Und vielleicht sieht die Welt schon ganz anders aus, sobald wir die Küste hinter uns lassen und endlich in die Berge fahren. Unser Ziel ist jetzt eigentlich, Richtung Cordillera Blanca zu fahren, wo es riesige Berge gibt. Also die Berge dort sind um die, ich glaube, maximal 6600 Meter hoch. Und das ist unser Ziel mit Biggie. Natürlich nicht so weit hoch. Ich glaube, wir bewegen uns da so um die 4000 rum, 4.500. Das kennen wir schon ein bisschen von Ecuador. Wir müssen uns aber wieder anklimatisieren, weil wir natürlich jetzt wieder an der Küste waren. Und genau. Das haben wir vor, das braucht aber seine Zeit, weil die Straßen hier, wir sind gestern hier hochgefahren, boah, und das war echt so viele Schlaglöcher. Die Straße war quasi inexistent. Ja, wir nehmen euch natürlich mit, schnallt euch an, los geht's! Ohne es zu diesem Zeitpunkt wirklich zu wissen, fahren wir direkt in den Cañón del Pato hinein. Hätten wir vorher ein bisschen tiefer recherchiert, hätten wir uns für diese Route vermutlich nicht entschieden. Aber gut, here we are. Was vor uns liegt, wird die bisher schwierigste und anspruchsvollste Straße unserer gesamten Reise. Mehr wollen wir an dieser Stelle aber noch gar nicht verraten. Seht selbst. Überall entlang der Strecke stehen Schilder, die einen daran erinnern, vor jedem Tunnel und vor jeder unübersichtlichen Kurve zu hupen. Und das hat auch seinen Grund, denn auf dieser Straße möchte man eigentlich nicht einmal mit einem normalen Auto Gegenverkehr haben, geschweige denn ein LKW oder ein Bus.
ihr euch wohl hier auf dem Rücksitz? Diese Straße ist wirklich nichts für schwache Nerven. Es hat relativ viele LKWs unterwegs. Es hat aber auch viele Tunnels. Und im Tunnel, also allgemein auf der Straße, gibt es nicht so viele Optionen, sich zu kreuzen. Aber im Tunnel will man sich nicht begegnen. Was es aber nur noch hat an LKWs sind Scania und Volvo. Ja, also wir hatten bestimmt schon chilligere Routen zu fahren. Aber Driver Thiago meistert das wieder. Und er kann seine Hupe benutzen. Die Hupe wird natürlich benutzt, um uns bemerkbar zu machen. Um zu zeigen, hey, jetzt sind wir drin. Bitte nicht reinfahren, weil die Peruaner... Oh. Ja, da ist hier. Und jetzt? Jawohl. Haben wir ein gutes Beispiel dafür, dass die Peruaner sich null dafür interessieren, dass ihnen jemand entgegenkommt. Ist jetzt schon nicht so angenehm. Wir sind jetzt alles rückwärts gefahren. Thiago ist rückwärts gefahren. Aber sie sind schon ein bisschen, also die Peruaner, ich weiß nicht. Die bedanken sich auch nichts. Vielleicht ist das unsere Schweizer Höflichkeit. Aber bis jetzt in jedem Land war wirklich, haben sich die Leute bedankt oder irgendwie Hallo gesagt. Hier gar nichts, man ignoriert sich gegenseitig, dann machen wir das auch. Und ich hoffe, es kommen jetzt nicht mehr so viele Tunnels, weil die sind wirklich sehr chillig. Spätestens jetzt war ich eigentlich ready zum Aussteigen. Wie nervenaufreibend diese Strecke in diesem Moment für uns war, lässt sich im Video fast nicht richtig vermitteln. Vor allem, weil wir überhaupt keine Ahnung hatten, was da noch vor uns liegt. Wird die Straße besser? Wird sie noch enger? Kommt noch mehr Gegenverkehr? Wir wussten eigentlich nur eins. Irgendwie müssen wir hier durch, denn die einzige Alternative wäre gewesen, die komplette Strecke wieder zurückzufahren. Ich glaube, das ist Peru Live. Weiß ich jetzt nicht genau, was sie hier vorhaben, aber sie schauen sich jetzt mal gegenseitig an. Vielleicht übernachten wir auch hier, Thiago. Ja, wer weiß, keine Ahnung. Ich fahre mal zurück, weil hier bewegt sich keiner von den zwei. Alter, was ist denn mit den Leuten hier los? Warum sind die so? Es sieht aus wie ein Stierkampf. Ja. Aber ein ja. Stierkampf in Pausenmodus. Ich glaube, das ist vielleicht schon ein Ding hier auf dieser Straße. So, wer zuerst... Ah ja, jetzt geht er doch noch zurück.
Eigentlich haben wir uns echt gefreut, dass wir so viele Scanias sehen, sogar noch die gleiche Serie wie wir haben, die XT. Aber es macht gar keine Freude, sich mit denen irgendwie einen Handschlag zu geben. Naja. Oh je. Aber jetzt lassen wir ihn vorfahren, das ist doch schon mal was. Der hat Ausdauer, vielleicht macht der für uns den Weg frei. Wer weiß. So, wir brauchen eine Pause nach 2 Stunden auf dieser Straße. Thiago kontrolliert jetzt das Fahrzeug und ich habe ein paar Stickers gesichtet hier hinten. Und schau mal, ob wir da jemanden kennen. What a surprise. Es sind fast alles nur Motorradfahrer, die hier durchgekommen sind und einen Sticker gelassen haben. Ja, hier hat's Schweizer. Schau mal, mit dem Van sind die durchgekommen. Sehr cool. Aber sonst kenne ich hier niemanden. Tja, und neu war Big Shrek auch hier. Jetzt gab es eine kleine Stärkung, eine kleine Nudelsuppe, weil wir eine Pause machen mussten. Ob ich Bock habe, da weiterzufahren, fragt ihr? Gerade nicht so, nein. Wenn nur die Straße wäre, weil wir waren ja jetzt viel Offroad unterwegs in Nordamerika. Und dort war der Unterschied halt, wenn man Offroad unterwegs ist, dann ist man meistens allein unterwegs. Und hier teilen wir die Straße mit noch ein paar anderen Freunden. Aber das gehört dazu, zum Adventure. Und wir haben ja nicht so ein Fahrzeug, dass wir hier nur auf Nationalstraßen rumtuckern. Und darum out of your comfort zone. Und Thiago macht das wirklich gut. Er kann einfach sehr gut LKW fahren, da bin ich sehr froh. Aber es ist wirklich nicht ohne hier hochzukommen. Ja, mal schauen, was die weitere Strecke so bringt.
Ich glaube, wir haben nur gestreift. Was haben wir gestreift? Den Tunnel. Aber was, die Kiste oder auch den... Es ist nicht schlimm, man sieht noch nichts. Aber wir müssen jetzt weiterfahren. Weil ich habe Verkehr von hinten. Ah, können die nicht überholen hier. Ich komme doch mit dem Großen, weißt du? Ah, okay. Wir sind zurück auf halbwegs normalen Straßen. Ja, wir haben es geschafft, Freunde. War schon sehr, sehr crazy, oder? Ja, also, ja, es war sehr crazy. Oben rechts sind wir mal noch ganz kurz und leicht angestanden. Im Tunnel. Im Tunnel drinne. Ja, es braucht viel Geduld und es braucht ein bisschen, ja nicht ein bisschen, es braucht doch ziemlich fahrerisches Können, weil du kreuzt da mit LKWs und allem drum und dran. Aber ich hatte jetzt den Eindruck, es ist machbar und also es ist jetzt nicht irgendwas aus dem Himmel gezogen, aber man muss den Kopf bei der Sache haben, sein Fahrzeug im Griff haben und richtig Bock drauf haben, so wie ich. Ich war halt einfach auch dabei. Ganz am Schluss war es dann eigentlich noch fast am schlimmsten, nachdem wir am Tunnel kurz angestanden sind. Ging es links das Loch runter und rechts hatten wir einen Felsvorsprung und da war wirklich Millimeterarbeit, weil da sind wir dann auch nochmals kurz und fein touchiert, aber boah, stellt euch vor, da wäre die Reise zu Ende gewesen und wir hätten alles wieder zurückfahren müssen, das wäre mein Untergang gewesen. Wirklich. Also sie meint die Reise nach oben, nicht die ganze Reise. Nein, nicht zurück nach Halifax. Nein, danke. Ja, schön wart ihr dabei auf diesem heutigen sehr, sehr intensiven Offroad-Tag. Angekommen auf dem wunderschönen Campingplatz. Hier haben wir ganz viel Platz für uns. Und der Campingplatz-Host, oder der dem diesen Platz gehört, hat uns gesagt, dass es die Straße, die wir jetzt gefahren sind, ist eine der 7 gefährlichsten Straßen der Welt. Zum Glück haben wir das erst jetzt erfahren, gell, Thiago? Oh ja. Oh ja, sonst. Aber hat sich tatsächlich auch so angefühlt. Ja, hat sich so angefühlt. Und wir haben schon noch viele Kreuze gesehen und so ja, Stätten. Ich glaube nicht, dass die Menschen dort begraben sind, aber so Gedenkstätten haben wir viele gesehen. Jetzt sind wir froh, sind wir da. Das war unser Abenteuer Duck Canyon. Jetzt im Nachhinein ist es irgendwie doch ein bisschen heftiger, als wir mittendrin waren. Definitiv etwas, das wir nicht mehr fahren möchten. Nein, also es war jetzt ein einmaliges Erlebnis, war toll, war sehr anspruchsvoll, also nichts für schwache Nerven, aber das habt ihr eh schon gesehen auf den Bildern. Und ja, also unsere Fahrzeuggröße ist tatsächlich das Maximale, was da durchpasst, auch von der Höhe. Länge ist nicht das Problem, aber tatsächlich die Höhe. Und wir würden es niemandem empfehlen, der ein größeres Fahrzeug hat als wir, das in Angriff zu nehmen. Nein, auf keinen Fall. Also ich glaube schon so eine Land Rover Größe würde eigentlich reichen, weil da kann man es noch genießen, da kann man die Landschaft mitnehmen. Es ist eine wunderschöne Landschaft dort durch. Ja, es war atemberaubend. Ich habe alles gesehen, jeden einzelnen Baum. Wenn ihr mich fragt, hey, welcher Baum war das, dann sage ich euch Baum 2714. Also, ja. Nee, ich hatte einfach keine Zeit. Aber für das habe ich ja meine nette Frau als Beifahrerin, die kann das genießen. Ja, was war dein schlimmster Moment auf der Straße? Hattest du einen? Nee, was heißt schlimm? Es ist jede Situation anders. Und man muss jede Situation so nehmen, wie sie kommt. Und wie es halt schon mit dem Reifen war, es gibt für alles eine Lösung. Und wir wussten, dass wir irgendwie da hochkommen. Und da sind wir auch gekommen. Wir sind gesund, wir haben keinen Materialschaden, außer einen kleinen Kratzer am Dachträger. Aber ja, nee. Auf jeden Fall hat es uns wieder sehr gefreut, dass ihr eingeschaltet habt. Liken, abonnieren, lasst einen netten Kommentar da freuen wir uns immer drüber. Und wir sehen uns nächste Woche. Bis nächste Woche. Tschüss.